Habedere un schön, dass du widder do sast zu Rise of the Tomb Raider. Un endlich schauen mer jetzt, was do jetzt do hinten los is. Zuvor schauen mer do nochmal kurz. E bissel Öl könne mer noch mitnemme. Kann ich nochmal? Oh. Is do noch was? Was is denn das? Aha. Eine Reliquienkiste. Sie wurde verwendet, um Reliquien der Heiligen aufzubewahren. Zum Beispiel Zähne, Finger oder sogar den ganzen Kopf. Scheint eine Reliquie des Propheten zu sein. Sie ist leer. Oder es gibt gar keinen Propheten und die haben uns eigentlich bloß die ganze Zeit verarscht. Das war doch nur härter. Der Ruf ist klar. Was sollen wir mit diesen Gefangenen machen? Erledigt sie! Nicht schießen! Oh, shit. Einen verfehlt. Ab jetzt sei gründlicher. Wie ist unser Status? Sieht sauber aus hier. Team 4 sucht. So. Hallo? Oh. War doch gut. Das war leichter, als ich dachte. Hätte auch anders ausgehen können, wenn sie mit uns gehandelt hätten. So, das sollte eigentlich dort sein. Achso. Schauen, was da noch hinten is. Das is wie immer Holz. Da seh ich gar nix. Irgendwie. Ich denk, da is wenigstens irgendwas, aber da is nichts außer Munition. Sogar Schrot bin ich sogar voll. Gibt's ja net. Das alle versteckten Funkgeräte von Trinity. Ach du Kacke. Das is was, das müssen mer später machen. Obwohl, die haben alle da, gell? Boah, wo soll ich denn die alle finden? Da is noch eins. Alter. Wie kommt man denn auf so eine Idee, das zu machen? Da liegt er, ey. Natürlich auch mal ganz cool. Hä? Achso. Is da noch irgendwo? Ich glaub net. Hey, jetzt müssen mer irgendwann mal noch suchen. Ich find jetzt da grad keinen mehr. Ich glaub, dass da nix mehr is. Wär cool, mehr sei herum. Das war schon zu einfach. Aha. Die braucht man auf alle Fälle. Hey, schau mal! Wir haben keine Zeit dafür. Los! Nimm dir die Zeit. Darum sind wir hier. Nur einen Moment. Komm jetzt, wir verpassen die Action. Nee, nee, nee. So leicht lass ich mich net von dir erwischen. Weg mit der Waffe! Nicht schießen! Schüsse! Das waren Schüsse! Ach so. Ach so, das war bloß ein Rufobjekt. Ich denk, das is was anderes gewesen. Ah, noch Münzen. Verdammt! Ich frag mich, ob man da drüber hupfen kann. Hey, hey, langsam! Diese Mistkerle sind raffiniert. Vielleicht haben sie Fallen gelegt. Ich töte alles, was sich bewegt. Geht's langsam an. Augen aufhalten. Nee. Ihr zwei seid schon sehr intelligent. Okay, mein Freund. Wieder zwei Schrauben gekriegt. Ich verrate euch gar nichts. Weißt du, ich glaube dir. Und wenn wir dich weiter prügeln, bis du aufhörst zu atmen. So weiß der Nächste, den ich nach dem Atlas frage, dass ich es ernst meine. Gutes Argument. Wenn dir schlecht wird, rede ich einfach zur Wand rum. Schweine! Bind mich los. Ich werde jeden Einzelnen kalt machen. Ruhig, ja, Sophia. Um das geht's jetzt aber nicht. Das ist ein Blutbad. Wir verlieren zu viele Leute. Vielleicht haben deine Leute jetzt genug geopfert. Das ist unser Schicksal. Ich habe mich in dir geirrt. Sag mir, wie ich euch helfen kann. Ich muss die übrigen in Sicherheit bringen. Aber der Katakombeneingang ist dicht. Ich werde ihn freiräumen. Das wird schon wieder. Super. Sie ist von da drüben versperrt. Ich komm klar. Wir müssen die anderen in Sicherheit bringen. Wir müssen die Verletzten hier wegbringen. Nur atmen. Wir bringen dich hier weg. Halt durch. Es ist bald vorbei. Okay, nix Wichtiges. Dann gehen wir da durch. Wie ich hier rausgehe. So. Ach du Kacke. Das hab ich noch kein einziges Mal gesehen. Dieses Wandbild zeigt den Moment, als sie das Tal fanden. Das muss wie ein Paradies gewirkt haben. War wahrscheinlich ein Paradies für die Leute. Ganz ruhig. Nicht bewegen. So. Da ist sie. Vielleicht bekomme ich sie von hier aus auf. Eine Art Waffenlager. Nee. Das sollte gehen. Weil sie das einfach so da anibaut. Glaubst selber net. Er stickt das einfach so dran. Dann is ja net total Übergewicht vorn. Huch. Das hab ich auch noch nie gesehen, super. Ein alter Hirschtalisman aus einem Hirschgeweih geschnitzt. Das war vielleicht ein wichtiges Objekt oder ein Spielzeug. Genau. Hier geht schon wieder der Kalender von der Wand runter. Das ist ein wichtiges Zeichen. Ein Zeichen, dass ich Ding brauch. Du hast immer das Gefühl, da ist noch irgendwas. Weg von der Tür! Jawohl. Granaten, Pfeile. Danke, Lara. In den Katakomben sind sie erstmal sicher. Ich weiß, dass du die göttliche Quelle suchst. Aber mein Volk schützt sie bis zum Tod. Dein Volk ist dem Tod schon sehr nah. Ihr könnt sie nicht ewig beschützen. Wir haben lange durchgehalten. Aber erstmal bin ich froh, dass du für uns kämpfst. Sie nähern sich jetzt dem Turm. Da sind noch Leute drin. Bring die anderen in Sicherheit. Sie brauchen dich. Ja. Und das is jetzt die Tür, okay? Jawohl. Da. Da is aa irgendwo. Geh mal wieder auf, ich war da bis jetzt noch kein einziges Mal irgendwo da. Das is grad sehr interessant für mich. Ja. Ah, da liegt ja schon was. Ja, da schau hin. Die Flora unseres Tals, von den großen Bäumen bis zu den kleinen Pilzen, war unseren Vorfahren fremd, als sie hier ankamen. Es brauchte Zeit und Tragödien, die Sprache des Landes zu lernen, aber jetzt geben wir das Wissen jeder Generation weiter. Die Erde gibt uns, was wir brauchen. Es gibt das Heilkraut, das ihr bei Wasserquellen und in geschützten Buchten finden könnt. Das Birkenholz des Waldes, gerade und fest, kann gesammelt und für Pfeile genutzt werden. Und die Fliegenpilze, die ihr an faulendem Holz oder an dunklen, feuchten Orten findet, ergeben ein starkes Gift. Ja, aber erst mal kurz mal in das Lager, oder? Weil ich's grad nicht noch gesehen hab. Aha. Ah, jetzt verstehe ich. Sie erzählt von etwas Verborgenem. Na, was Verborgenes? Ja klar, Münzverstecke haben wir wieder, gell? Der gefürchtete Tag ist gekommen. Es ist nicht mehr abzustreiten. Die Helikopter, die wir beim letzten Sonnenuntergang sahen, sind der Beginn einer neuen Invasion. Wir sind im Schatten der Kämpfe unserer Eltern aufgewachsen. Jetzt haben wir wohl unsere eigenen. Aber die heilige Pflicht muss erfüllt werden. Wir müssen die Quelle der Gnade Gottes auf Erden beschützen. Der Gnade Gottes. Nein, das war wieder klar. Das ist jetzt ein einziges Münzversteck oder was? Ah, na, da einer. Aber da ist noch mehr. Da ist auch noch mehr. Und so. Sieben Münzen. Aber was anderes wär mir zwar lieber gewesen, aber okay. Ist ja auch kein Überlebens-, ah, ich wollt nochmal. Upsala, ich wollt nochmal da rein. Sorry. Dann haben wir noch einen Fähigkeitspunkt. Ah, ba, ba, ba. Machen wir so, oder? Können wir kurz im Inventar schauen. Ein Bärending. Wo soll ich denn ein Bärending herkriegen? Zwei so Federn braucht man dafür noch. Wir brauchen Bär, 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 zweimal Bär, dreimal Bär, viermal Bär und zweimal Wildschwein. Ja, da muss irgendwo noch Wildschweine geben. Was schon wieder? Oh, das sind wieder die Sachen, gell? Ach, ich kann das Öl auch für diese nehmen. Ach, wie geil. Das hab ich jetzt nicht gewusst. Warte. Ach, das ist das. Aha. Bogenschaden ist extrem. Kann man noch weiter verbessern. Ach so. Aber geil ausschauender Schuh, gell. Aber ich darf das niemals hernehmen. Weil das viel besser ist. Dann einfach Sturmgewehr. Ach, halt das. Pumpgun. Kipplauflinte. Ackern. Maskefette Übergangskonus. Erweiterung. Die Höhle ist. Aha, okay, das war schon ganz intrigant. Mache mer das. Sammeln müssen mer so oder so. Wenn ich sowieso Pumpgun aa net oft her. Da war en Bogen immer noch am geilsten. Ja, super. Das kann jetzt wieder was werden. Lara, ich bin hier, aber wir stehen unter Helikopterbeschuss. Ziel. Eine päpstliche Bulle. Das Bleisiegel beweist die Echtheit eines Dokuments. Das muss zu etwas sehr Wichtigem gehören. Zum Beispiel einem Erlass der Exkommunikation. Die Trinity's Aufmerksamkeit auf sich. Irgendwie. Das erledige ich. Das kann ich. Hierher! Wir brauchen Feuerschutz! Feuer konzentrieren! Er ist getroffen! Ich werde beschossen! Uns auseinander! Haltet sie in Schach! Ich glaub, ja. Schau mal, da ist er. Wegen unserem Häusl. Oh, da haben wir. Okay. Hä? Ach, jetzt. Oh, Kiste. Ja, Verbesserungswerkzeug. Endlich könne mer noch bessere Sachen machen. Geil. Könne mer größere Taschen machen noch. Das is sehr nice. Das ist ja der von uns. Ich stehe unter Beschuss. Oh, so kann ich mal brauchen. Gehe in Deckung. Werde beschossen. Ciao. Seh ich grad, das ganze Ding. Gut. Da hat mer Schrotmunition. Noch Pfeile. Was nochmal? Mistkerl! Ich werde beschossen! Granate raus! Wir erleiden Verluste! Ich hab sie! Weg hier! Ich werde beschossen! Mann getroffen! Der da. Treibt sie raus! Fackelt sie ab! Das ist eine Granate! Jetzt mal schauen. Immer ein bisschen drüber. Oh, drei Dinger haben wir gekriegt. Jacob, sieht aus, als hätten wir die Oberhand. Gut gemacht. Die Helikopter müssten bald da sein. Sie sind hier. Geschafft. Ja, geil. Lara, bist du da? Trinity überrennt den Turm. Wir sitzen unten in den Katakomben fest. Verdammt! Haltet durch! Schon unterwegs! Tja. Das sehn mer in der nächsten Folge. Also, schee, dass da wart, wenn's eich gfallen hat, lasst a Abo da. Mir sehn uns dann widder nächstes Mal bei Tomb Raider oder bei was anderem. Also, habidere.